Und dann ist es nur logisch, dass dein Körper sich nicht richtig entwickeln kann. Genau. Ja, Ja. Du musst auch, und wie gesagt, es ist immer dieses Probieren geht über Studieren. Also du musst wirklich schauen, was funktioniert für dich gut. Und ich bin mir ziemlich sicher, egal, wenn jemand jetzt seine Ernährung 1:1 kopieren würde Ja. oder meine Ernährung 1:1 kopieren würde, im Gegensatz zu der durchschnittlichen westlichen Diät, Ja. er würde sich nach einer Woche besser fühlen. Wirklich nach einer Woche sofort besser fühlen. Das würde ich genauso unterschreiben. Also wirklich, sofort. Weil, wie gesagt, wir haben beide dasselbe getan. Wir haben die Schadstoffe einfach komplett reduziert. 100%. Weil ich sage nicht, du sollst massenweise Fleisch essen. Was ich sage, ist, du sollst das qualitativste Fleisch essen. Weil das ist ein sau nährstoffreiches Lebensmittel. was sagst du dann aber jetzt, wenn ein 18-Jähriger kommt? Oder sagen wir nicht 18-Jähriger, du bist 21, ne?